Warum sind die so? How do you know which way is up when your whole life has been turned upside down? Mir wird schlecht, wenn ich das nur mit ansehe. Kann man in der Position überhaupt rauchen? Wäre das nicht eher wie wenn man Wasser trinkt? Blackwell's done with me. In der Position. I can't go home anymore. Is this junkyard all I've got left? Also ist es doch ihr Auto später. Wie geil. Ugh. Sie hat sich ihr Auto quasi selbst zusammengebastelt. This thing is a mess. But maybe I can fix it. Okay, let's go. If this beast will ever run again, the first thing it needs is a new battery. Wir haben eine Nachricht bekommen. Chloe, David versucht das zu tun, was er für das Beste hält. Toll. Er ist so ein Idiot. Es gefiel mir nicht, dass er dir gesagt hat, du sollst deine Taschen leeren. Aber dann hattest du Gras, oder? Weil es klasse ist. Okay. Ich weiß einfach nicht, was ich noch tun soll. Es reimt sich auf Fearless Day Flavored. Flairless Flavored. Oh fuck. Oh mein Gott. Flairless Flavored. Flairless Flavored. Chloe, kannst du David mal für eine Sekunde vergessen? Denk an mich. Vielleicht brauche ich nur meine Ruhe, okay? Vielleicht brauche ich meine Tochter zurück. Menschen verändern sich, vor allem solche Sachen wie der Tod des Magical eigenen battery Vaters verändert goes einen. here. Soon as Sie I wird nie magically wieder die find Tochter one. haben, die sie damals hatte. I think I'm all smashed out. For now. Tun wir den Schuhkarton Leave rein. no trash box unopened. That's my motto. Ach, wie cute. Sing your song. Stand type der vorne man. auf ihrem Dingsbrett, Motor. Ich kann Wörter nicht. Vorne im Auto drin. No, not going over there. Ein Boot. Ach so, das ist Klettern. Ich wollte mir noch andere Sachen angucken. Oh, muss die Muskeln haben, Alter. Oder auch nicht. Damn, you cigarettes. It's all fun and games till this guy enslaves everyone.
werden safe noch was finden, dass wir drauf klettern können. Die A pirate flag? Piratenflagge. Wonder if there's treasure buried nearby. Cool. And up next, a local band called Pisshead is blowing minds and speakers throughout the bay. Here's their new single, Nothing Wrong. Wahrscheinlich wäre ein anderes Lied gekommen, wenn wir gesagt hätten, dass wir es nicht gut fanden. I know one fire that doesn't need any poking. Dumm. These magazines are so gross. Who would look at this? Spaß mit Candy. Okay, I'm still looking, but it's only because I'm so fixated by how weird it is. Mhm, total. Wird es leiser, wenn man weggeht? Ich hoffe nicht. You're a long way from the country club, guy. Mach dir einen eigenen Country Club. Don't want to leave Du yet. hast jetzt schon die Hälfte. Es wird leiser, ne? Now this is a Vortex Club I wouldn't mind joining. Vortex Club, kunterbunter Ball, Außenseiter vereint euch. Seid wer immer ihr seid, wenn wir essen, trinken und fröhlich sagen, fickt euch. An Region und sein repressives kapitalistisches Regime. Kommunismus, Atheismus, freie Liebe, Blackwell Academy, Jahrgang 81. Klingt actually geil. Gotta love a place where even Christmas looks depressing. Da Don't want wird's- to leave ja. yet. This rug has some miles on it. Bottles, bottles everywhere, and not one beer to drink. Werkzeugkasten. First you take my mom, then Oh, ich take my dachte, wir home. brauchen den. Fuck you, David. Sorry, Max. I think I'm more jealous of you than anything. Hopefully, I'll be escaping this place soon, too. Okay, jetzt haben wir hier hinten alles angeguckt. Und hier muss jetzt dann irgendwo der Motor sein. Also ich dachte mir schon, dass wir Guess I eigentlich was gerade pretty auslaufen pissed at müssten. Rachel last night. Aber ich wollte mir alles Amazing angucken. that someone I just met could have made me this angry. Oh, Chloe, du hast so viel Wut in dir. Das ist nicht wirklich amazing. Don't want to leave yet. Okay. American Rust. Salvage Yard. American Rust. Sounds about right. Mein Handgelenk juckt. Okay. I wonder if I'll ever ride one of these again. Na, komm schon, du bist nur für das restliche Jahr suspendiert. Streng genommen kannst du immer nur. You're a long way from the beach. Don't tell me what to do. Sind wir hier nicht in Life is Strange? Here's a side of Arcadia Eins Bay auch they don't put on the umgelaufene. postcards. In dem Part. Ah, okay, da finden wir dann den Motor wahrscheinlich. Oh nein, wie? Okay. This thing looks somewhat new. Maybe the battery still works? What are you trying to hide under there, Hood? Ja, da sieht man ja schon den Knopf ganz deutlich. Also wie offensichtlich wenn wir es noch machen. Wow. Shitty ride drug dealer. Really thought Warnung, crime dieses paid Vehikel better. wurde im Rahmen einiger Haftbefehle einer Verfügung konfisziert und beschlagnahmt. Dieses Vehikel wird gemäß der Befugnis
unter Regel 42 des Amtsgerichts von Origin in Anwendung von Sektion 2.1 des Rauschgiftschadensgesetzes von neu bla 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 bla. Der Typ hat Drogen gedealt. Ich guck mich jetzt erstmal fertig um, bevor ich irgendwas öffne. I used to love opening up the diner with Mom before school. I guess those days are now officially over. This mat has seen some things. Mostly feet. Da wird jetzt wahrscheinlich nichts drin sein. Weil es keine Aufgabe ist quasi. Ja, die This sieht ja one auch won't bescheiden aus. Okay, sonst glaube ich, ist da nichts Großartiges. Dann machen wir mal auf. In official car speak, this is the thing that makes the other things do their things. Wieso nehmen wir nicht gleich das Auto hier? Sieht doch sogar ziemlich ähnlich aus. Wir müssen nur vielleicht einen Reifen austauschen. Here we go. The pick of the litter. Ich meine, wir könnten noch ein paar andere Sachen nehmen, so den Motor, auch wenn sie den wohl nicht wird transportieren können. Bremsflüssigkeiten, bla bla bla, Schläuche, Kühlung, I don't know, Autos. Nehmen wir gleich das Auto. Ich glaube nicht, dass die Person es zurückhaben will. Vielleicht hätte sie sich noch irgendwo Gummihandschuhe holen sollen. Wenigstens brennen wir mit unserem Firewalk-Shirt durch. Komm schon. Damn. This thing needs more love than I can give right now. In the meantime, maybe I can spruce it up a bit. Rachel hat geschrieben. Chloe Price, ich bin nicht scheiße, bist du absolut nicht. Laut meiner Mutter schon. Weiß nicht, ob ich es ertrage, heute nach Hause zu gehen. Noch da. Ich hol was von zu Hause und seh dich am Schrottplatz. Ich seh dich sehr bald. Wehe, wenn nicht. I know someone who would be very happy here. Yes. Ja, hoffentlich nur gute Konsequenzen. Bisher habe ich das Gefühl, ich habe einiges You can hang falsch here, gemacht. but I get to pick the tunes. Okay? Good talk. While an escape hatch could be nice, I should probably cover over this massive hole. Probably a good idea to cover over this with something. Ich weiß genau, was wir benutzen. I bet if I look, I can find something else to fix inside the truck. Ich will I bet if verlassen. I look, I can find something Oh. else to fix inside the truck. Maybe there's another light bulb I can put in here. Okay, ich habe keine Ahnung, wo Glühbirnen sind. Ups. Aber ansonsten... Okay, let's see what else this trash heap has to offer. Schild habe ich auch Max noch and I nicht used to gesehen. go there all the time as kids.
Okay, I think it wahrscheinlich shut irgendwie down, auf but dem who knows? Boot. Ja, das können wir This nehmen. could cover that torn seat and look awesome doing it. Ich hoffe, sie wäscht die ganzen Sachen später noch. Und die Willkommensmatte. Nice. You should cover that life-endangering floor hole quite nicely. Kann ich die Sachen schon mal reintun? Das war ja ein riesen Badetuch, ey. Nein, Hope also my sieht actually passengers cool enjoy the aus. smell of sea salt and junkyard. You're welcome, truck. Gut, dann brauchen wir noch eine Glühbirne. Und vielleicht ein bisschen Farbe und Lack. Okay. Die können wir als Leiter benutzen. Okay, auch das könnte ich nicht. Nicht ohne sehr viel mehr Anstrengung und Knieschmerzen. Oh, das brennt immer noch. Shit. Nearly all great art is made on the insides of car hoods atop ships in the middle of junkyards. Ja, also ganz ehrlich, die Kunstgalerien sind voll damit. What do I want to tell my fellow sailors of the 7 trash heaps? Machen wir vergrabener Schatz. Got it. Wir sind Piraten, wir folgen dem Pastafaritum. Da muss das auch Piraten-related sein. Yes. Das ist Italien. I can't believe Rachel set that fire. I don't think she meant to, but I also don't think she didn't mean to. Crazy that something so destructive can also be so beautiful. Or a fire that began in a trash can could grow to light up the entire sky. Ja, Feuer hat was In absurd conclusion, Schönes. fire. Pretty sweet. Virtue is going in the way. Keep it tight so no one will stray. Staring at a light. Needless to say that
true. All that I wanted was an unwanted. Oh, and I wonder why I'm not wanted. All that I wanted was not there, but I dare be Gerade muss da jetzt wanted. abgehen, ist es, glaube ich, ein sehr schöner, ruhiger Moment. Yeah, in a corridor. Yeah, and you call me. Yeah, Ups, when I ich wollte see nicht rausklicken. you know damn well. Throw back arms, I love you, and I won't be bothered. Okay, wir brauchen immer noch eine Glühbirne. Das sieht schlecht hier auf dem Boot aus. Komm ich runter? Linke Maustaste. Kriege ich jetzt eine Glühbirne her? Hast du eine Glühbirne? Light the Ja. way, Robobulb. Oh. Also ich würde lieber den Roboter vorne hinstellen. Ups, ich bin dran vorbeigelaufen. Da. Und Gott sprach, es werde Licht. Cool. This thing looks like a rusted out shopping cart. Ja. Probably drives like one too. That's if it ever does drive, which seems questionable. Still, how sweet would that be? Stell dir vor, sie könnte mit Rachel zusammen in dem Auto einfach abhauen. Yeah? Bryce, it's Frank. Oh. Hey, Frank. What's up? Yeah, just checking in to see how you're doing. Really? No. Listen, we've got some business to discuss. Where can we meet? What about? Oh, like drugs? Bryce, I'm hanging out in the junkyard, north of town. the junkyard. That's great. Stay there, I'll see you soon. Okay. Was will denn jetzt Und Frank Frank? von uns? Ich glaube nicht, dass er dumm ist und uns einfach nur so damit anruft. I'm not in trouble or anything, right? I don't know. Did you do anything you should be in trouble for? Like, in general, or to you? I'll see you soon. Wieso ruft Frank uns an? Time for a hard-earned smoke break. The inaugural truck tag. You only get one chance to make a first expression. Mystisch. Das passt mehr zur Autoeinrichtung. The eye sees all. Cool. Tell me if we're ever really getting out of Arcadia Bay, all-seeing eye. Looking good, Robobulb. Okay, das ist cool. Tüt, tüt. Tüt, tüt. Tüt. Hahaha. Does Principal Wells eat pizza with a fork and knife? I knew there was something off about that guy.
Vielleicht finden wir da was Cooles drin. What do we have here? Ich weiß auch nicht, was das ist. Most people probably wouldn't wear a beanie they found in a junkyard. Sucks for most people. Wie cool. Beanie, weenie, tweenie. Beanie, weenie, tweenie. Beanie, tweenie, weenie. Yep. This'll do. Wofür? Was planen wir damit? Fixing the truck was hard work. Time to kick back and light up when I'm done looking around. Sie raucht doch echt viel. In my own time, I'm trying to reach out. I know I'll get there soon. There's a hole in the earth here, and we're walking around the edges. You were flaunting all your open wounds. I can't express them better than you. You have buried childish qualities. Friend, make sense of me. Friend, make sense of me. I have many destructive qualities. Friend, make sense of me. Friend, make sense of me. Ja, ich glaube, für mich wäre es das letzte Mal, dass ich zu Hause gewesen wäre. Shit. Wow, okay, es ist ein Traum. day. Seht euch. What Ja. the hell? Das Graffitieren. Ah, schon wieder ihr Vater. Oh, mein Hals. Oh mein Gott. Kennt ihr es, wenn ihr plötzlich so einen stechenden Schmerz im Hals habt? Habe ich immer mal wieder. Dad? I miss him so much. I wonder if it burned like this the day it happened. Do I feel like roasting a marshmallow? Do I even like marshmallows? Er hat sie noch nie in Marshmallow geröstet, dass sie das nicht weiß. What the fuck, get up. Amazing, isn't it? I can't look away.
Sure. Ist es vielleicht eine Art Erinnerung? Don't pretend you're not mesmerized too. See? You're so drawn to it, you don't even realize the danger. Danger? Fire blinds us, just like darkness. But darkness blinds with absence, with loss. What does fire blind with? Beauty. But sometimes, there's a greater beauty yet to come. Incredible. Fire is jealous, Chloe. It wants all the beauty for itself. That's why you need to be careful. Careful of what? Das wird jetzt mit seiner anderen Gesichtshälfte. Ja, das ist doch immer so. Of getting burned. Igitt. Verpiss dich, Rabe. Das war ja eklig. Jetzt eine Backe weh. Das ist die falsche Backe.